Ja, hallo und moin moin Leute, oder besser gesagt, guten Abend. Schon ein bisschen düster hier heute. Ja, also, ich erwarte gleich die anderen Jungs, das heißt Stolle, Danny, dann den vom Bushcraft Survival Charlie und den Robert. Wir treffen uns gleich alle hier bei mir im Garten. Und dann werden wir mal ein bisschen beschnacken, wie das abläuft beim Treffen am 17. Dezember von dem Fritz. Also vom Kanal End of the Comfort Zone. Da wollen wir nämlich alle hin zum Harz. Ja, und heute werden wir halt mal beschnacken beim gemütlichen Feuer und alles. Wie wir das alles handhaben werden. Wer fährt, wer nimmt was mit und bla bla bla. Also, ich warte jetzt noch ein bisschen und dann bis gleich. Das Ding. So, Leute, wir sind jetzt alle da. Erster. Moin, moin. Erster. Einmal der, wo ist denn meine Hand? Da. Einmal der Robert, da der Danny, dann hier haben wir den Charlie vom Bushcraft Survival Charlie, da ist der Stolle. Sag doch, Erster. Der macht hier gerade unser Bannock fertig. Wir haben eben schon mal Bacon angegrillt hier. Vergrillt kann man sagen. Und jetzt schwenkt er den einmal noch wie eben. Mach mal. Der riecht so gut, du. Schwenkt den mal. Ja, wir sind hier bei mir im Garten, wollten uns heute mal treffen, um alles mal zu bequatschen, wann, wo wir uns wie treffen und wie wir fahren und bla bla bla. Und Luis ist übrigens auch da. Genau, Luis ist auch mit dabei. Luis. Hallo. Sitz. Der hört ja gut. Ja. Ja, der ist auch mit dabei, der kriegt auch seinen eigenen Rucksack. Und den Bollerwagen nicht vergessen. Genau, und zieht in den Ballerwagen. Das ist mein Bier. Wir sind jetzt hier mal am Plan mit der Karte, wie, wo wann starten und so. Das ist der Hund. Nicht. Luis! So. Ja, wir wollen jetzt hier mal schauen. Luis, mal ein Foto drauf hier. Foto drauf. Wo sind wir? Da sind wir. Wo geht's hin? Wenn du jetzt fragst, mein Freund. Jetzt komm mal hier, hallo! Ja, mein Gott. Was ist das Regen hier, Alter? Du bist doch nicht das Frischhund. Ja. Hast du gesagt, wie ist Feuer und die kennzeichnet? Ach, sauber machen. Wir werden uns das hier noch ein bisschen gut gehen lassen, ein bisschen was futtern. Und dann, ja, sehen wir uns bei der Tour wieder. Ciao, Ich ciao. würde sagen, das erste ist fertig. Wer will?